Dieses zum Kauf angebotene 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Müggelheim. Das im Jahr 1997 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 660 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern auf. Das Objekt steht für 299.000 € zum Verkauf. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.